Was versteht man unter dem Begriff Mummy Makeover? Der Begriff Mummy Makeover kommt ja eigentlich aus dem amerikanischen Sprachgebrauch. Wir haben jetzt nicht einen parallelen Begriff in Deutschland, aber es bezeichnet eigentlich eine Gruppe von Operationen, die dann, sagen wir mal, gemacht werden, wenn eine Frau durch die Schwangerschaft Körperveränderungen erfahren hat. Das ist immer eine Gruppe von Operationen, also zum Beispiel klassischerweise natürlich der Bauch. Klar, kann man sich vorstellen, dass die Bauchdecke erschlafft, dass vielleicht ein Hautüberschuss da ist. Wir haben aber auch oft eine Thematik mit der Brust, durchs Stillen dann, kann man sich auch vorstellen, gerade die Frauen wissen, was ich meine. Sage ich mal, Operationen, die jetzt vielleicht nicht primär dazu gehören, aber die auch auf Thema sind die Oberarme, die Oberschenkel, weil einfach durch die Gewichtsschwankungen hier auch unzufriedenstellende Regionen entstehen können, die dann behandelt werden sollen. Und was natürlich auch immer noch mal ein Thema ist der gesamte Intimbereich, der ja auch durch die Geburt, also ehrlicherweise sogar egal, ob per Kaiserschnitt oder nicht per Kaiserschnitt, in jedem Falle können zum Beispiel Operationen wie Schamlippenstraffungen oder auch Scheidenraffungen, vaginal verjüngende Operationen eben auch gewünscht werden. Das ist so dieser Bereich Intimchirurgie, der da auch eine Rolle spielt. Können die Eingriffe kombiniert werden? Wenn wir eine Patientin sehen, die mit der Fragestellung Mummy Makeover zu uns kommt, dann schauen wir erstmal zunächst, was muss alles gemacht werden, was ist alles gewünscht. Also beispielsweise, ich nehme jetzt mal einen Fall an, Bauchdecke, Bruststraffung, Oberarme. So, das soll alles gemacht werden. Dann stellt sich natürlich die Frage, macht man jetzt eine Riesenoperation oder teilt man das lieber in mehrere Operationen auf? Und es gibt schon Eingriffe, die man kombinieren kann. Beispiel, man macht eine Fettabsaugung, sage ich jetzt mal an den Oberschenkeln, an den Oberarmen und eine Bauchdecke als Bauchdeckenstraffung dazu. Kein Problem, wird in der Regel gut akzeptiert. Eine Bauchdeckenstraffung mit Bruststraffung und einer Oberarmstraffung beispielsweise, das würde ich nie kombinieren, da würde ich immer in 2 Schritten arbeiten, weil das für die Patientinnen einfach entspannter ist und die Erholungszeit zwischen den Operationen auch wichtig ist. Ist immer eine sehr individuelle Entscheidung. Wir versuchen bei uns in der Praxisklinik am Rosengarten viel zu kombinieren, damit man nicht mehrere Steps hat, aber Sicherheit geht natürlich vor. Wie lang ist die Erholungsphase nach einem Mummy Makeover? Wenn man jetzt zum Beispiel mal davon ausgeht, den Fall eben, dass wir sagen, wir machen eine Bauchdeckenstraffung und eine kombinierte Fettabsaugung. Also Bauch, Flanken, Oberschenkel, Oberarme wird Fett abgesaugt, Bauchdecke wird zusätzlich noch gestrafft. Da muss man damit rechnen, dass man eine Erholungsphase hat von etwa 2 bis 3 Wochen. Die erste Woche ist besonders anstrengend, dann wird das Ganze schon mal so ein bisschen entspannter, man kann auch wieder Alltagstätigkeiten nachgehen, aber man braucht schon seine 2 bis 3 Wochen. Wichtig in diesem Zusammenhang, das macht die Mummy Makeover Operation oder diese Fragestellung ja so besonders, die Frauen haben ja Kinder natürlich, logischerweise, sonst hätten sie ja kein Mummy Makeover. Also haben die Kinder zu versorgen, sprich, was ist mit dem Stillen, was ist mit dem Kind die Treppe hochtragen, was ist mit Kinderwagen schieben und so weiter. Das sind natürlich alles Dinge, die eingeplant werden müssen. Manchmal macht es Sinn, so eine Operation erst mit einem zeitlichen Abstand zu der Geburt auch zu machen, damit man da einfach schneller wieder ins Leben zurückfindet. Wo liegen die Kosten eines Mummy Makeovers? Wenn wir über Geld sprechen, was extrem wichtig ist, junge Familien, die haben auch andere Ausgaben in dem Moment, dann machen wir erstmal eine Bedarfsanalyse. Das heißt, wir setzen uns 1 Stunde, 2 zusammen, gucken, was ist alles gewünscht, was ist wichtig, was ist vielleicht weniger wichtig, was ist vielleicht abkömmlich. Und dann machen wir so eine Art kleine Finanzplanung, dass man schaut, dass wir möglichst viel zusammenfassen, bedeutet natürlich immer auch Geld sparen, ist ja klar. Ne? Wenn ich da einmal liege und mache 2 Sachen, haben wir weniger Aufwand. Der ganze Aufwand hier im OP, der kostet natürlich ein paar Euro. Wenn man 2 Dinge kombinieren kann, schön, aber nie ein Risiko eingehen. Das heißt, wir machen dann so eine Aufstellung und sagen, im ersten Schritt machen wir, im zweiten Schritt machen wir. Aber da sind schon Summen bei, die 20.000 oder 30.000 Euro erreichen, wenn man alles macht, was man auf der Seele hat. Deswegen heißt es hier gut planen und vernünftig entscheiden. Wenn ihr euch auch für das Mummy Makeover, die Bauchdeckenstraffung, die Bruststraffung oder die Oberarmstraffung interessiert, dann meldet euch gerne bei uns. Unten sind unsere Kontaktdaten oder schaut einmal auf unserer Internetseite vorbei, denn da findet ihr bereits viele Informationen. Vielen Dank, euch einen schönen Tag, euer Timo Spanholz.